Herzlich willkommen zu einem neuen Video von v60hybrid.de. Diesmal zur Rubrik Jetzt helfe ich mir selber. Dank des nahezu lautlosen Elektroantriebs nimmt man Störgeräusche viel intensiver wahr. Aber dieses hier war auch im Dieselbetrieb nur schwerlich zu überhören. Zur genauen Fehlerursache wurde das Fahrzeug nun aufgebockt und die Räder einzeln gedreht. Zur Sicherheit noch ein Versuch mit demontiertem Rad. Als Quelle dieses hochfrequenten Geräusches kam nur die Blechabdeckung hinter der Bremsscheibe in Frage. Mal schauen, ob sich durch Klopfen da etwas lösen lässt. Klopfen allein reichte offensichtlich nicht aus. Mit der Taschenlampe ließ sich zwischen dem Blech und der Bremsscheibe etwas erkennen, was dort offensichtlich nicht hingehörte. Nach einigen Versuchen mit einem Schraubenzieher kam dann der Übeltäter zum Vorschein. Dadurch war die gewohnte Ruhe wiederhergestellt.